Ja, schöne Grüße hier aus Norwegen vom Lachsfluss. Wir haben aktuell die Situation, dass unser Lachsfluss, der Stjørdal, den wir aktuell befischen, wirklich wenig Wasser führt. Und das haben wir genutzt, um einmal eine Switch-Route zu fischen und hatten die letzten Tage wirklich jede Menge Spaß hier mit der Guideline ULS 2.0. Die Guideline ULS 2.0 steht für Ultra Light Scandi. Das sind schon mal zwei Stichworte, die wir uns merken, denn die Route von der Aktion her befindet sich im Scandi-Bereich und Ultra Light, das haben wir auch sofort gemerkt beim Fischen, denn die Route hat wirklich kaum Gewicht. Die Guideline ULS 2.0 gibt es in 4 verschiedenen Größen. Einmal gibt es die Klasse 5 bzw. die Klasse 6 in 10,6 Fuß. Sowie die Klasse 7 und 8 in 11 Fuß. Wir haben uns hier in diesem Fall für die Klasse 7 in 11 Fuß entschieden und die haben wir die letzten Tage ausgiebig für euch getestet. Die ULS 2.0 ist eine Switch-Route. Das heißt, wir können diese Route mit wirklich verschiedenen Wurfstilen werfen und zudem können wir diese Route eben sowohl ganz normal mit einer Hand über Kopf werfen, als auch mit 2 Händen Unterhand. Und das bietet uns eben geniale Möglichkeiten bei der Streamerfischerei. Das heißt, wir sehen die Route sowohl am kleinen Forellenbach auf Bachforellen, über zum Beispiel die Meerforellenfischerei an den dänischen Auen bis hin zu mittleren bzw. großen Flüssen bei der Lachsfischerei. Das liegt wahrscheinlich auch an der genialen Aktion. Es handelt sich hier um eine Crispy Mid-Flex Action. Das heißt, wir haben eine mittelschnelle Aktion, die eben auch mal Fehler verzeiht und man das Timing nicht hundertprozentig setzen muss. Zudem aber etwas steifer im oberen Teil, wie wir es von Scandi-Routen gewohnt sind. Das heißt, die Spitze sorgt nochmal für einen richtig schönen Schub nach vorne und katapultiert eben den Schusskopf ideal nach vorne. Das Ganze wird in diesem Fall natürlich nochmal mit der Running Line, die wir verwendet haben, gefördert, denn wir haben uns hier für die 35 Lips Guideline Compline Pro entschieden, eine monophile Running Line, die natürlich geniale Weiten ermöglicht bei der Schusskopffischerei. Als Schnur bzw. Schusskopf verwenden wir hier den 3D Compact. Man kann natürlich auch den ULS 3D verwenden von Guideline. Beide Schussköpfe, die auch von Guideline für diese Route empfohlen wurden. Es lassen sich zudem auch genial ganz normale WF-Schnüre mit dieser Route fischen. Entscheidend ist letzten Endes nur, dass das Wurfgewicht für diese Route eingehalten wird. Egal ob Schusskopf, Vollschnur oder eben Integrated Shooting Head. Toll ist auch, wie wir es von Guideline schon kennen, dass diese Wurfgewichte auf der Route angegeben sind. Und das bei der ULS Switch 2.0 im Einhandbereich. Das heißt, wir haben hier bei der Klasse 7 16 bis 19 Gramm. Das heißt, wenn wir zum Beispiel eine WF-Schnur verwenden wollen, um das Ganze über Kopf zu werfen, 16 bis 19 Gramm, perfekt für diese Route. Und das gleiche eben auch bei der Unterhandfischerei. Ja, wie wir merken, nicht nur von den Flüssen, auch von den Schnüren bietet so eine Switch-Route eben ein uneingeschränktes Einsatzgebiet. Und das macht so eine Switch-Route wie die ULS 2.0 von Guideline so interessant für uns. Machen wir einmal weiter mit dem Aufbau der Route. Wir fangen einfach mal unten an beim Kork. Wir sehen hier ein sehr schön geschliffener Kork ohne großartige Einschlüsse und wir können auch direkt erkennen, am Abschluss befindet sich immer so ein Rubberkork, ein Korkkomposit, der natürlich die Haltbarkeit des Korks enorm fördert. Weiter geht es mit einem sehr schönen schwarzen Rollenhalter, das Ganze mit 2 Kontermuttern. Also die Rolle sitzt wirklich bombenfest und sehr schön hier nochmal in der Mitte den Schriftzug Ultra Light Scandi. Da wissen wir auch gleich, um was für eine Route es sich handelt. Der obere Handteil dieser Route wurde etwas verlängert. Es sieht auf den ersten Blick aus wie ein normaler Full Rails, aber wenn ich meine Hand drauf lege, kann man schon sehen, wir haben hier genug Spiel, um eben die Hand nach oben zu setzen, wenn wir einen Unterhandwurf praktizieren wollen. Werfen wir das Ganze ganz normal überhand, können wir die Route wie gewohnt einfach anfassen und das Ganze mit einem Doppelzug richtig schön durchladen. Das heißt, auch dieser Kork bietet uns viele verschiedene Möglichkeiten, die Route zu halten und immer die perfekte Position für jeden Werfer zu finden. Weiter geht's mit einem grauen, ungeschliffenen Blank im Spiralmuster. Sehr schön, wie gesagt, am Anfang nochmal der Guideline-Schriftzug drauf mit der Angabe der Klasse sowie dem perfekten Wurfgewicht für diese Route.
Das zweite Teil von unten gesehen beginnt direkt mit einem sehr interessanten Ring. Wir haben hier 2 Leitringe und bei diesen Leitringen handelt es sich um Anti-Tangle Guides. Das heißt, wir haben hier eine Konstruktion mit diesen 2 Schrägen, die fast bis zur Mitte des Ringes gehen und diese sorgen eben dafür, dass sich beim Schießen lassen, besonders bei dünnen Running Line, wie zum Beispiel der Guideline Compline Pro, sich die Running Line nicht um den Ring verwickelt. Das heißt, es schießt immer perfekt durch und findet den Weg durch den Ring, um eben einen schönen weiten Wurf zu erzielen. Die oberen Ringe hier dieser Switch-Route sind Einstiegringe. Die Einstiegringe sorgen natürlich dafür, dass wir einmal dieses leichte Gewicht beibehalten können, aber eben auch, dass diese Mid-Flex-Action, also die Biegekurve dieser Route, die Aktion nicht eingeschränkt wird. Denn wir haben pro Ring nur eine Wicklung und somit wird die Route nicht unnötig versteift. Also wie ihr sehen könnt, Guideline hat sich hier wirklich vom Handteil bis zur Spitze richtig Gedanken gemacht bei dieser ULS 2.0 und eine wirklich schöne Switch-Route aufgebaut, dessen Einsatzgebiet wirklich unglaublich weit ist. Also von dem kleinen Bach bis hier zur Lachsfischerei. Und gerade hier bei der Lachsfischerei mit dieser Route in der Klasse 7 hatten wir die letzten Tage richtig Spaß. Denn die Route ist wie gesagt ultra leicht, bietet uns viel Möglichkeiten, unsere Würfe zu praktizieren. Und wenn ein Fisch einsteigt, hat man natürlich richtig Spaß an so einem leichten Gerät, die aber dennoch enorme Kraftreserven aufweist, falls mal ein größerer Fisch einsteigen sollte. Also solltet ihr auf der Suche sein nach einer wirklich ultra leichten Switch-Route, egal für welches Einsatzgebiet, ob für die Forellenfischerei oder für die Lachsfischerei, wir können euch die ULS 2.0 von Guideline wirklich wärmstens empfehlen, denn dieser Stock macht einfach nur Spaß. Und deswegen gehe ich jetzt weiter fischen.